So, jetzt werden wir mal kurz in die Werkstatt gehen. So, das ist jetzt mal so ein grober Rundblick. Mein Mausi muss natürlich auch gucken. Ohne dem geht's ja nicht. Ja. Wie halt so eine Werkstatt halt so ausschaut, ne? Werden so überall so meine Utensilien aufbewahrt, die ich so brauche für Gürtel, Hundehalsbänder und so weiter. Naja, gerade aufgeräumt ist hier zwar nicht, aber gut, in welcher Werkstatt ist jetzt aufgeräumt? Hier haben wir noch ein paar Traumfänger, Blankleder, lauter Kästen auch wieder mit Materialien, Aufnietteilen und so weiter und so fort. Naja, gut. Fernseher brauche ich natürlich auch beim Arbeiten. So zwischendurch mich ein bisschen berieseln lassen. Habe ich hier noch meine Nietmaschinen. Ganz wichtiges Utensil. Da hinten ist noch eine. Noch ein Regal. Ja, mit all dem, was der Mensch so braucht zum Arbeiten. Ja, auf LED habe ich auch schon umgestellt. Zwar jetzt erstmal provisorisch, aber naja, egal. So, das war jetzt so im Großen und Ganzen. Da hinten im Regal auch noch Lederteile, Punziersachen zum Punzieren und so weiter und so fort. Traumfänger stehen auch noch einige rum, die ich dann brauche, wenn ich on Tour bin. Ja, ich glaube, ich muss ja wieder mal ein bisschen aufräumen. So, naja, gut. So, und mein Fräulein hat sich wieder breit gemacht bei Frauchen. Ja, von dir ist die Rede. Also, gehen wir wieder, ja? Komm, gehen wir. Gut, gehen wir wieder raus. Und das war's dann im Großen und Ganzen. Das war meine Werkstatt.